Willkommen in Homer, Louisiana, weniger als 90 Kilometer südwestlich von New Orleans gelegen. Vom Mississippi River Delta und dem Golf von Mexiko umrahmt, ist Homer auch als Louisiana Bayou Country bekannt. Hallo, mein Name ist Heike und ich freue mich, Sie heute in Homer, Louisiana begrüßen zu dürfen, wo einzigartige Natur und vielfältige Kultur ein rundum spannendes Reiseerlebnis bieten. Beginnen wir beim Mandalay National Wildlife Refuge, das einige der seltensten Tierarten schützt. Die Frischwassermarsch- und Zypressensümpfe des Naturschutzgebietes bieten perfekten Lebensraum für ca. 250 exotische Vogelarten. Schon mal ein Babyalligator auf dem Arm gehalten? Auf der Greenwood Gator Farm schlüpfen jährlich zwischen 5.000 und 10.000 Alligatoren aus dem Ei. Ob Sie selbst einen halten, mehr über die Kunst der Alligatorenjagd lernen oder Riesenexemplare vom sicheren Platz aus in der Live-Show erleben wollen, die Greenwood Gator Farm ist auf alle Fälle ein Besuch wert. Wenn Sie wie ich jemals davon geträumt haben, in einer Trapperhütte zu übernachten, dann ist Ihre Chance gekommen hier im Wildlife Gardens Bed and Breakfast am Black Bayou. Beobachten Sie exotische Tiere und Pflanzen per Audiotour in den Gärten sowie dem Zypressensumpf, bevor Sie sich in seiner Mitte zur Nachtruhe begeben. Glauben Sie mir, auf der geschützten Veranda zu sitzen und den Klängen des Sumpfes zuzuhören, wird eine Ihrer unvergesslichsten Erlebnisse hier sein. Und das ist noch nicht alles. Ein weiteres tolles Ausflugsziel ist die Ardoin Plantation, die als größtes und aufwendigstes Exemplar rustikaler viktorianischer Gotik in Louisiana gilt. Dank alter Rezepte, die über Generationen weitergegeben wurden, weist Homer einige der besten einheimischen Restaurants im Süden auf. Kosten Sie unbedingt einen Teller leckerer Gumbo, Etouffee, Jambalaya oder gegrillter Austern in den umliegenden Restaurants. Von seiner reichhaltigen Küche, einzigartiger Natur und kulturellen Ausflügen, Homer, Louisiana hat all das und mehr. Vielleicht kommen Sie selbst mal vorbei.